Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute zeige ich euch mal die Waschmaschine von Amica. Die ist gerade am Waschen. Lauschen, sie musste schon im ersten Spülgang sein. Ja, sie wäscht jetzt gerade dunkle Wäsche und noch ein paar Arbeitsklamotten. Entschuldigung, hatte so einen leichten Husten. Ja, ich war auch die Tage auch ein bisschen erkältet gewesen. Ein bisschen. Aber sie ist gerade in der Hauptwäsche. Sie hat quasi, ich hatte schon gedacht, sie wäre im ersten Spülgang. Ja, sie ist gerade mitten in der Hauptwäsche. Und ja. Ich mach mal ein bisschen das. Ich mach mal das Licht aus. Könnt ihr auch besser was sehen im Dunkeln. Das Wasser sieht schon leicht braun aus. Kann man fast so sehen, das Wasser ein bisschen braun aussieht. Kann man nur ein kleines bisschen sehen.
Dann sage ich euch schon mal vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal und ciao. Peace.